Henry! Henry Fasswagen! Was hältst du Karl? Henry Fasswagen! Du hast mich letzte Nacht in meinen Schlaf gestritten und hast mir mein Lichtschiff geraucht. Ein Lichtschiff? Ja, ein Fettball! Ja! Geht dein Tandy wieder ab! Den hat meine Frau mir vorgestern erst geschenkt. Das seht nicht, sie war betrunken. Ich war ja noch betrunkener. Gib mir mein Tandy wieder und es kommt hier nicht zum Kampf. Das will hier sowieso keiner sehen. Wer war das? Ich bin ein Schlaf, der Games. Hier ist noch nicht. Ich bin ein Schlaf. Ich bin ein Schlaf. Ja? Das wäre ein Blas. Herr Wöge, du machst mich gut, gib mir meinen Teddy wieder! Da musst du dritten, oder was? Nein! Nein! Krone! Krone, ich bin zu Stolz geworden! Heinrich Haßwagen hat mir meinen Kopf in die Pfanne gezauft! Wo ist das weiß? Die liegen doch nicht sauer! Nein! Sauer? Ja, ja, ja. Wer weiß, was ist dein Training? Wir hatten mir vorgestern geschenkt und ich hab vorgestern so einen Arte gehalten. Alles gut.